Moin. Willkommen zurück zu Minecraft Holder Mod 10.3. Wir haben heute gerade die 15. Folge. Eben, eben. 15 Folgen, Alter. In der letzten Folge haben wir da das Riesenspeicherteil da, hat angebaut. Die Batterie. Heute möchte da wahrscheinlich mal das ganze Technikzeug, die ganzen Rundradl, die ganze Lavaproduktion wahrscheinlich. Und auch mal das ganze Gerätezeug alles unter die Insel bringen, da man's nimmer so sieht, dass mal alles schöner wird. Ja. Und ich kümmere mich mal um unser ME-System, weil, wie ich nachgedacht hab, wenn ich da unten, die Zeug sind gleich, schnell das Inventar ausleeren. Wenn ich da herunten meine automatische Jetzt hupft er wieder runter. Jetzt bin ich grad raufgegangen. Ich möchte es zeigen. Meine automatische Festplattenproduktion, dass wir einen riesengroßen Speicher zusammenbringen im ME-System, dass ich da ewig viel Channels braucht im ME-System und das hab ich gar nicht gedacht. Deswegen muss ich da mit dickere Kabel bauen. Jo. Dass das Ganze wieder funktioniert. Okay, passt. Super erklärt. Immer doch. Klopf mir auf die Schulter. Mal schauen, da wir jetzt mal noch Quests claimen. Hey, ich hab einen Draconium-Block. Halt da. Hast du ja nicht mir gegeben. Ach so. Na dann, das ist trotzdem gut. Danke. Jo, merci. Applied Energistics. Das heißt, eins. Wo ist denn das hier verbunden? Wurscht. Basic Cable, ME Dense Covered Cable. Genau. Das ist ein Advanced Cable. Dense Smart Cable. Ich find das mit deinen Mechanismen-Sachen einfach so kompliziert und einfach Ende, ja. Weil? Weil ich da einfach Item und Fluid Kabel in eins tun kann. Oh, die waren doch da, oder? Nein. Wie haben die geheißen? Lange die Standardsachen. Wie haben die geheißen? Weißt du schon wieder nimmer. Was? Item Conduit. Item Conduit und Fluid Conduit. Brauchst du das komische Alloy da? Ja gut, Eisen und Ender Pearl. Ja, das ist nicht da. Na. Alter, der macht schon wieder so eine scheiß Viech-Musik. Ich weiß nicht, was tust denn du? Mob Farm killen, weil da so ein Typ Musik macht, das nervt mich. Bei mir hängt schon wieder alles. So, und jetzt noch. Bitte gib ihn Ruhe, scheiß Creeper. Ja, Musik passt wieder, gell? Danke. Ich hoff, ich schließ da jetzt irgend so eine Quest da. Ich hab da grad ein Da wieder so ein fetter Typ runtergeflogen ist. Ich hab einen Ladebildschirm. Okay. Was, Ladebildschirm? Ja. Oh, Mojang. Was hast du gemacht? Ich bin irgendwie auf Texture Packs gekommen. Ah, dann hast du Escape gedrückt. Ich hab Escape gedrückt. Eh, cool. Video Settings. Bin jetzt blöd, Applied Energistics zum Schreiben. Fluix Dense Cable. So. Da haben wir das erste schon mal runter. Dense Cable. Und da der Ausgang da. Ich glaub, jetzt einfach alle da, Michi. Das ist auf Dense Covered Cable. Wie viel brauchen wir? Dann haben wir den normalen. Na, super, jetzt sind die ausgegangen. Für das brauchen wir jetzt erst mal Certus Quarz. Da haben wir Charged Certus Quarz, so chargen wir jetzt nochmal schnell ein wenig an. Was dann? Okay. Vielleicht können wir die Kiste noch mal aus, nämlich der schon wieder durchgelaufen ist. Dann cutten wir jetzt da schnell mal die Verbindung. So kann ich nochmal Zeug durchsieben, ohne dass er keinen Ausgang nimmer hat. So, jetzt hab ich Charged Certus Quarz. Dann brauch ich wieder Redstone. Und normalen Quarz. Alter, meine Fresse, was du, René. Was denn? Wir möchten Strom. Was hast du für ein Gebilde da gebaut? Ich hab einfach gebaut. Ah, aber wir haben nur Certus Quarz, wir brauchen Charged Certus Quarz. So, da hab ich einen falschen einer da. Deswegen geht's nicht. So, so, so. So. Und dann haben wir den Haufen Fluix Crystals. Dann brauchen wir wieder Quartz Fibers. Okay, haben wir ein paar. Brauchen wir sowieso. Sollen wir schnell mal die Strings Kann ich irgendwelche Stromkabel haben? Stromkabel? Haben die im ME-System normal alle drin. Wir haben einen Dreizack. Ja, den hab ich davor schon gesehen. Was hast du für Sachen braucht? Die blaue hast du jetzt schon, oder? Hast gesagt. Für dein. Was? Jetzt kann ich jetzt sagen, da wo wir die Portale da oben gemacht haben. Wie heißt denn die Kabel? Was für Kabel? Basic Universal Cable. Cable. Haben keine drin. Ja, weil ich noch eine im Inventar hab. Gib mir mal vier oder so. Oder drei. Drei brauch ich. Sonst reiß ich's irgendwo weg. Du reißt nix einfach irgendwo weg. Hallo? Ja. So, jetzt bauen wir das da mal so. Okay. Können jetzt irgendwas Besonderes, weil jetzt da nochmal dabei steht, was für Channel das da drauf haben? Oder steht das nur bei den Smart Cables drauf? Okay. Dann produziert das das erste jetzt schon mal. So, jetzt haben wir da noch ein paar Cubes, die wir einfach lahm machen. Jetzt schnell mal ausprobieren. Ich glaub nämlich, dass das nur Smart Cable können haben, wie viele Channels das belegt haben. So. Dann Input vom Block. Und dann gehen wir auch da. So, einer, machen wir die ganzen scheiß Dinger da leer. Ah ja, jetzt dann. Output. Leer. Leer. Braucht noch. Leer. Eins, zwei. Ich will ja auch kommen. So, da. Schau mal, die tun wir so. Die tun wir so. Device online. Missing channel. So, was ist das nächste? Jetzt haben wir noch ein paar so, wie haben die geheißen, die anderen Smart Cables da. War ein Eimer. Ein Bucket. Das war aber nur ME Smart Cable. Na dann. So, jetzt tust du komplett vollgehauen. Doch. So. Da haben wir komplett rundum. Aber mehr Bucket hast nicht. Ey, nicht der Hupfer. Hey, da ist kein Lava mehr. Bin ich grad blöd? Device missing channel. Mit der wirklich also Smart Cable jetzt herbauen, dass das funktioniert. Ach Gott, na. Das ist ein Drecksklump. Was denn? Warum geht denn das nicht? Ich hab lauter Missing Channels. Device Missing Channel. Du wahrscheinlich auch wieder. Ich steh jetzt grad am Schlauch. Gibt's ja gar nicht. Kann ich die normale Fluix Cable nicht mit die Smart Cable verbinden? Die was? Flieg mal her. Flieg mal her. Der war witzig. Oder kehr mal her. Du hast doch kein Jetpack. Ich hab jetzt da die Dense Cable, die fett mit die 32 Channels überbaut. Ja. Hab's aufgeteilt auf die Smart Cable, auf die normalen. Ja. Aber jetzt selbst ist da runtergelegt und jetzt sagt aber der trotzdem, der Import-Buster zum Beispiel hat ein Missing Channel. Du kannst kein Smart Cable nicht an einen Import, an die Trümmer. Ich hab ein normales Ding auch grad hergebaut gehabt. Ja, du darfst kein, nur mal die normale ME-Cable her, nicht die Smart-Dinger. Warum ist es eigentlich Ich hab's auch so gebaut. Hab ich, weil du hast irgendwie für Channels das belegt haben. Aber selbst da, wenn ich jetzt ein normales ME Glass Cable hernehm, sagt er Missing Channel. Er sagt, er ist online, er sagt wieder Missing Channel, er auch. Ja. Pass auf, du hast jetzt so dein Dense-Kabel. Ja. Und dann gehst von dem Dense-Kabel mit dem ME Glass-Kabel weg. Und tust bitte die ME Smart-Kabel weg. Aber anders müsste es eigentlich auch funktionieren, oder nicht? Du kannst ja nicht alles mit den Dense-Kabel da verlegen. Nein. Das können wir schon, aber. Gehst jetzt mit deinem Dense-Kabel gehst du runter. Da ist auch noch eins. Ja. Das is die Hauptverbindung un dann wer ich halt für oan. Ja, geh mol oba un bau mol einfach, bau mol do so e Spur lang. Quasi. So, hast du noch Cobblestone, dass ich die zwo Leere dazu mache kann? Okay. Ich hätt jetzt so gemacht. So quasi oan Inscriber, keine Ahnung, do her. Do gehn jetzt mit oam Smart Cable mit vier, sag schon, wo ich vier Anschlüsse hätt. Kann ich ja so umgehn. Jay, weißt du, wie das mit dem Inscriber Autocrafting geht? Ja. Wie's am schönsten is. Du nimmst oan Inscriber. Jetzt pass auf. Also, do is ziemlich wenig Platz. Wart, ich zeig das dir. Du hast quasi, platzierst den in die Luft. Ja. Gehst von do einmal einer. Gehst von do einer, gehst von do einer. Un von oben. So. Un dann machst du zwo Blöcke Abstand un do platzierst den nächsten. Geht aa net, weil du von unten rein musst. Für die Ressource unten. Genau. Entschuldigung, von unten, von oben un von hinten. Also von unten, von oben, von links. Von links Input, oben Input, links Input, unten Input. Unten Input, rechts Output. Rechts Output. Un von hinten kriegt er Strom. Ja, genau, so hab ich's eh gehabt. Ja. Bloß, dass ich's halt net auf eins höher gebaut hab. Ja. Un, genau, so. Un dann gehst du hinten. Ab do gehst du einmal so mit der Dense Cable durch. Un dann kannst du do immer wieder, quasi do wieder einen herplatzieren. Ja. Ja. Un dann hast du nochmal, der soll jetzt keine Probleme haben. Aber normal müsste es ja trotzdem mit den normalen Smart Cable auch funktionieren, wenn die vier Channels haben. Ja. Oder nicht? Früher is das gegangen, ich weiß es auch net. Na dann. Bauen wir uns noch ein paar Dense Cable. Warte mal. Können wir diesen umcraften? Das is mir wurscht, das is mir auch wurscht. Gut. Dann brauch ich Redstone, hab ich, das hab ich. Silicon brauchen wir noch. Warte mal, Silikon, das hast du irgendwie effizienter machen können, oder? Da hast du das Quarzblend braucht, genau. Das is noch Quarz Dust. Crusher. Schon wieder drei Supreme Essenzen drin, gell? Ja, un das Bessere is auch drin. Das Lilane is auch noch besser. Das braucht. Was du eh wieder raus da aus der Kiste, ne? Die Essenzen? Die ganzen Essenzen, ja. Ja. Okay. Ja, zwei Insanium han drin. Insanium? Ja, zwei Lilane, die hab ich gar nicht gesehen. Und brauchst du, ja, vier Supreme für alles, das is Insanium. Ah, gut. So, kann der Scheiß nämlich da wieder weg. So, jetzt müssen wir den Krampf da voran. Ne Krampf, weil uns die Strom produziert. So, ich bin an meinem rechten Terminal, gell? Ja, über am linken. Conduit. Und zwei Item Conduit. Fluid Conduit sin a 10 drin. Okay. Jetzt geh ich Crush e wenig schnell, ja. Kimm schon. Gut aus. Ah, falsch geklickt, da muss ich einer. Ey, ich weiß net, weil zwischendrin, ey, bei mir hängt die ganze Zeit alles zwischendrin, gell? Bei mir läuft's tatsächlich flüssig. Es laggt, ich hab 10 FPS. 5. Gibt's ja nicht, was hast 3 FPS. Laufen? Nix. Komisch. So. Wir haben keinen Sand mehr. Wir haben ein ganz Barrel voller Dust, gell? Ja. Der gehört einmal durchgesiebt. Übrigens, da hinten läuft immer noch unser Allthemodium Autosieb. Hat mittlerweile schon ganz schön viel durchgetreibelt. Da können wir jetzt da nochmal mit dem nächsten Schritt auch bald einmal weitermachen. So, wie hat das so eine schlaue Person gesagt? Mal noch eins vierer bauen. So, Inscriber. Dann braucht man einen, oder Export-Busse und Import-Busse. Kann man irgendwie deine Pipes irgendwie schneller weg da mit so einer Wrench? Hab ich nicht ausprobiert, ich hab's eigentlich immer nur mit der Pickaxe weggebaut. Jetzt pass auf. Das hilft mir auch nicht viel, sehe ich gar nicht, wo ich treffe. Das kann man auch nicht machen, weil da hinten der Stromanschluss durchgeht. Dann müssen wir so einen herlegen. Gut. Überredt. Kommt da der Strom? Ja. Die Wrench, Shift Rechtsklick und das Ding ist einfach instant weg. Ja, na dann. Sehr recht. Nicht einfallen. Mein Gott. Heut stell ich mich schon wieder wie der letzte Mensch, das ist Wahnsinn. Das ist ein Victor. Ist irgendwie ein Tank. Tank? Mhm. Für die Lava? Mhm. Da noch nicht. Ja, sonst, ja, dann tu ich einfach weg. Ja, da müsste aber im ME-System vielleicht einer drin sein, ich bin mir aber nicht sicher. Kann sein, aber. Ist eigentlich, im Endeffekt ist es wurscht. Im Endeffekt schon, weil sie wieder produzieren. Mhm. War vielleicht nur ein Eimer mit Wasser. Ach nee, nicht da bauen. So, so. Obwohl, eigentlich ist auch wurscht. Alles die Devices da wieder angeschlossen. Device online. Komm her, danke. Jo. Oh, Device online. Passt. Perfekt. So. Können wir da so um. Aus dem ME-System exportieren wir Silikon. Silikon. Die haben wir in Presse einer. Genau. Ne, der kann er noch produzieren. Dabei, bis ich die Sonne aufgebaut hab. Haben wir da mal eine Accelerate Card einer. Der produziert halt jetzt dann unendlich Silicon Presses, gell? Na, das machen wir übers Autocrafting dann. Aber wie war denn das nochmal da? So die komischen Crafting-Dinger, da braucht die Speicherblöcke, oder? Ja. Oh, das weiß ich ja gar nicht mehr. Ja, das können wir ja dabei noch lassen. Ja. Aber jetzt produziert halt automatisch schon mal die ganzen Silicon Presses. Ja, soll ich mir in die Küche hauen, is ja wurscht. Ob er's jetzt macht oder später, hat eh net wurscht. Ah, gehn mer da mit Dense-Kabel viere. Dann gehn mer da wieder mit dem Import-Bus eine ins System. Mit dem Exporter gehn mer da eine und da eine. Mal neie Glasfaserkabel mache. Bucket mit Lava. Gut, dass mer jetzt kei Lava mehr haben, da ich alles weg da haben. Schön. Na, da is noch Lava. Hab ich das schon wieder alles vercraftet? Dann werden mer noch mal neie Certus Quarz chargen. Holen mer uns wieder Glasfaserkabel. Passt. Aber brauch wieder so e Logistik-Pipe jetzt an. Kann unser Sieb wieder weiterlaufen lassen. Denk dran, dass du wieder so en Cobblestone-Generator brauchst, gell? Ja. Die wird sich jetzt unser Item. Was kann man die haben? Haben die Ender IO nicht auch so Range? Puh, kann gut sein, ja. Wenn man die Einstellung gleich speichert zum Beispiel. Mal wieder ein Fluix Crystals. Dann wieder die Quartz Fibers. Nein. Jetzt geht's mir nicht genau aus. Also das kann aus. Jetzt geht's mir um so e Conduit nicht aus. Ah, leck mich. Wie immer. So, was brauchen wir im zweiten? Der muss die Golddinger pressen. Du importierst. Ja, wurscht, jetzt wird mir auf Logic Press, is ja kacke. Wenn ich da sollte so Redstone einer importieren, das tut da unten einer mal. Oben muss das einer. Komm nicht hin. Okay, da printet Silicon einer. Aber jetzt wieder verarschen. Was nicht so. Warum sagt er jetzt schon wieder Device Missing Channel? Jetzt mal um e Fluid-Ding nicht. Oh, ach so. Gott, na. Von oben kommt der Goldteil einer. Von der Seite kommt Redstone eine normal dann. Alter, der will mich doch verarschen, oder? Der funktioniert einwandfrei da herunten. Der sagt schon wieder Device Missing Channel. Okay. Bum, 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 bum. Is das? Gut, dass der koi Goldteile in dem ME-System hat, is eh klar. Die soll ich uff oben reinewerfen, da eine. Dann brauchen wir einen Export-Bus von der Seite. Wir haben auch kein Gravel mehr. Hast du grad schon gesagt. Nein, wir haben keinen Sand nicht und kein Gravel nicht. Device missing channel. Online, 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 wird das online, nicht standardisiert? Online. Nein. Das wollt ich auch noch machen. War halt nicht schlecht. Der Scheiß, das will mir doch alles verarschen, oder? Sogar der Inscriber is jetzt offline. Hat man die nicht? Coordinator Selector. Ah, nicht das. Bitte Dense Cable reinbauen. Okay, dann stell ich alle einzeln ein. Extract. Insert. Extract. Insert. Lass mich da jetzt mit rein bloß. So, ME, der soll importieren ins System. Der soll aus dem System exportieren. Die verbindt die so. Die verbindt die auch so. Du bist online, du bist online. Passt. Du exportierst mir aus dem ME-System Redstone und legst es da ein. Genau. So. So, das da. Stellen wir jetzt noch einmal dann. Halt das nicht die Gefahr. So. Herunten. Können wir auch noch mehr einer? Kannst du auf ein Glasfaserkabel nur ein Ding draufhängen? Ein Export oder ein Import-Bus? Er ist online, er ist online. Da hab ich's auch so gebaut. Du importierst mir die. Die gehen so schnell aus. Die darf normal einlegen. Genau. Die legt mal einer. Ja. Olli. Jo. Ich klär das Problem zwischen die Folgen jetzt an. Informiere mich nochmal schnell. Ich hab jetzt gar keine Ahnung, warum das schon wieder nicht funktioniert. Nur noch schnell die sechs Dinger umstellen und dann können wir. Jo. Oh weh, du stellst es da jetzt für die einzelnen, musst du alles einzeln einstellen. Ja. Ho, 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 ho. Das ist eine undankbare Arbeit. Hab ich so gleich gemacht. Oh. Fehlt halt immer noch a Ding, ja. Wo san? Wie geht da a Fluid Conduit da? Ja. Ja, un hier vorn fehlt halt noch der der Cobblestone-Generator. Ja. Aber da han eh noch 1900 Stor dran. Ja. Das Ding produziert. Geht langsam auf, ja. Un wenn's emol um is, ja, un quasi Reserven aufgebaut is, quasi. Wenn emol, ja, Reserven aufgebaut is, lauft das Ding. Genau. So. Da bauen wir irgendwann die nächsten Folgen emol auch noch mal einen größeren. Jetzt zwischendrin geht's auf ins 1000 ins Plus un dann geht's wieder 1000 minus. Dann geht's wieder auf 1000 ins Plus. Echt? Ja. Ziemlich instabile Stromversorgung. Ja, wenn jetzt 700 wieder braucht, dann lohnt er wieder auf. Das is nur das, wenn dann das 700 mit Diamant-Upgrade durchläuft. Jo. Ja, okay, ja. Du darfst. Das war's auch schon wieder für heit, gell? Danke fürs Zuschauen. Bis zum Sehen, liken, abonnieren, followen. Schaut auch wieder beim Gröber vorbei. Zeigt natürlich jetzt sei Sicht der Folge heit, was er heit drin hat un warum er seine Probleme hat mit dem ME-System. Un bis zum nächsten Mal. Habed ehrenk. Habed ehrenk.